Aussieht, wie der Ton ist. Ich hoffe, ein bisschen besser als letztes Mal. Und dann das ist eine Welt, die wir schon gemacht haben. Und dann, ich glaube, da wäre noch eine Welt off. Showtime. Showtime! Das Cowgirl in der Wildnis. Ja, weiß nicht, wie ich es mit dem Vorlesen wird haben, das mal. Aber ich habe einfach keine Lust gehabt, um wieder mal etwas machen da. Ist gleich schon It's wieder time. Eine gewisse Zeit her. Prallt euch alles! Oder so. Wir müssen die Räuber stoppen, bevor sie die Stadt noch ruinieren. Okay. Gut, einer jetzt nicht. Bester und einziger Salon. Ja, schwierig, wenn man der Einzige ist. Auf einmal fühle ich mich wieder mutig. Alleine schaffe ich das wohl nicht. Okay, dann müssen wir da irgendwo in einen von den Salon rein und ein paar Leute suchen. Nein! Ja, dann holt euch euer Zeug retour. Wäre auch der Meinung. Ja, und sonst? Keine Ahnung. So noch mehr Typen rum. Habe ich noch andere Knöpfe? Nein, nicht groß. Gut. Ja, brauchen noch mehr. Lange noch nicht. Sich da sicher auch noch irgendwo einer versteckt, oder? Okay. Aber da ist kein Typ rum. Schade. Oder muss ich einfach denen zwei jetzt helfen? Okay. Und auch sie, oder? Hau ruck! Gut, jetzt können wir ihnen folgen. Wo sind sie? Die armen Leute. Aufhören! Hilfe! Ich möchte aber zuerst noch da hoch. Ich glaub, da hoch kann man. Yay! Hilfe! Wir können doch den Keller gehen. Okay, dann wir schon mal ein auslassen. Ich weiß zwar immer noch nicht, für was dass die Teile gut sind, aber vielleicht kannst du? Irgendetwas halt. Ja. Okay. Howdy there. Wer bist du? Egal. Okay. Nichts mit da. Greenhorn. Verschwinden. Okay. Halt! Darfst du nicht den kommen? Zu spät. Das Pferd ruft dich. Es wird dir wohl helfen. Na, wer da wieder Zeug auslassen? Egal. Zeig es ihnen! Kampf. Quasi auch noch. Okay. Well, shucks. Thank you. Ja, ich hoffe, die Sternteile hätten nicht noch irgendetwas Nachspiel denn. Wenn noch mehr müsst haben von denen. Kann sein, dass wir vielleicht die ein oder andere Welt nochmal müssen spielen. Ich hoffe es nicht, aber ich möchte eigentlich nur mal relativ schnell und kurz mal durchwaschen, dass wir das Spiel zumindest mal angeschaut haben. Okay. Den ist dann Kampf oder etwas nicht mehr. Die Fäden waren also mit der Tür verbunden. Vielleicht hat sie das Chaos in dem Theaterstück verursacht. Wie seltsam. Ich spüre, wie meine Funkelkraft stärker wird. Sie scheint auf diese gruselige Tür zu reagieren. Vielleicht kann ich sie öffnen, wenn ich meine Funkelkraft mit einem Funkenkristallen verstärke. Na, jetzt brauchen wir eine gewisse Anzahl, das langt. Ja, gib dir die. 10 haben wir ja. Huh? Ladevorgang und Frame Drops. Disco-Kugel, yeah. Okay. Vogel. Ja da. Wie kommt ihr hier rein? Durch die Tür. Wir schreiben Theaterstücke mit Frau Kröps. Schreibt sie neu. Ihr da, wollt ihr uns aufhalten? Dann bestrafe ich euch mit Frau Kröps finsterer Dunkelkraft. Disco-Schnabel. Ja, immer warten, bis er drüber fliegt. Hä? Okay. Skibidi. Au. Okay, in dem Fall. Dank dir ist auf diesem Stockwerk alles wieder wie vorher. Toll, vielen, vielen Dank. Allerdings haben wir immer noch keine Funkelis gefunden. Ich frage mich, wo sie sind. Und Sorge mache ich mir auch. Vielleicht haben sie sich auf eine der anderen Stockwerke zurück. Lass uns nachsehen. Nein, sag doch nein. Okay. Nein, interessiert mich nicht. Ja, die können jetzt alle nochmal spielen. Da. Ah, da kann man Outfits kaufen, gell? Egal. Die Funkelis weiter oben sind. Tür ist weg, die Wände auch. Okay, wie viele Stockwerke gibt's denn da? Egal, schauen wir mal, was haben wir denn da? Perfekte Raub. Das Spukschloss. Das verschwundene Relief. Und der Tanz der Eisblume. Let's go. Schauen wir uns den mal an. Machen wir nicht sonst nichts Dümmeres. Peach time. Peach Time. Eiskunstlaufshow beginnt ja. Peach, da gibt es eine Eiskunstlaufshow. Winterliche Eleganz. So, und den? Nehmen wir über Fokus, gut. Das wird toll. Wie schön. Komm. Sieh zu. Da vorne kann ich nicht. Gut. hier lang. Oder immer so. Hier ist Schluss. Haha. Okay. Okay, da muss ich auch noch eins schlafen da, oder? Vielleicht. Alle warten schon. Ich nicht. Okay. Ja, das Chaos stiftet es auch da. Wir müssen etwas unternehmen. Okay. Wo sind sie nur? Die anderen Tänzerinnen? Was ist denn hier los? Wo sind sie nur alle? Wer weiß? Hier sind Schneemänner, oder? Ich bin frei. Yay! Bitte. Würdest du vielleicht mit uns mitmachen? Oder irgendwie so? Time to shine. Time to shine. Divine. So strahlt nur ein echter Star. Viel mehr kann ich nicht. Welch fesselnder Anblick. Die echten Tänzerinnen sind zurückgekehrt. Jetzt kommt der Moment, auf den ihr alle gewartet habt. Das war wunderschön. Jetzt alle zusammen. Jetzt ist die Zeit gekommen für das große Finale. Keine Ahnung. Und wieder wie immer zu langsam zum Lesen. Komm schon, hierher. Ich fühle mich so komisch. Okay. Ihr gehört zu mir. Und jetzt eine große Bühne. Wir sollten ihnen lieber folgen, okay. Sind doch verschwunden. Ja, eine. Was, in dem Fall? Willkommen auf meiner Bühne. Bist du hier? Ja. Ich glaube, ich lasse mich besser. Care to dance? Like this. Ehrlich gesagt, ich habe keine Ahnung, was ich gemacht habe. Ich habe einfach ein bisschen etwas rumgedrückt. Beautiful. Thank you so much. Okay. So, haben wir das letzte Mal haben wir drei gemacht bei denen. Hey, jetzt hätten wir mal zwei. Den. Das Spukschloss. Ja. Showtime. Schauen, was da kommt. Geister. Spinnen. Keine Ahnung. Victory. Okay. Edle Fechterin. Das Schloss ist verlassen. Im Schloss ist doch sonst immer jemand. Was geht hier nur vor sich? Das Schloss gehört jetzt mir. Hilfe! Wer mein Schloss eindringt, wird zu Fall kommen. Fechterin. Ah, Fechterin, bitte hilf uns. Ihre dunkle Macht hat uns hier eingesperrt. Sicher schon wieder viel verpasst da. Sei vorsichtig. Muss ich da drücken? Victory! Schon, wa? Sharp! Yeah! Ha! Da kann ich nichts. Yeah! Flawless! Dann halt nicht. Ha! Victory! So. Wir fürchten uns. Hilf uns. No way! Victory! Ist wirklich irgendwie komisch. Ich werde dir Manieren beibringen. Habe ich noch Chance? Ja! Ha, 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 ha! Ja, ha, ja! Ha! So. Schluss damit. Ich. Wächterin. Okay. Ja! Ja! Ha, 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 ha! Ja, ha, ja! Ja, ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Ha! Wah! Ha! Wah, ha, ha! Ha, ha, ja! Ja, ha, ja, ha, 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 ha! Ha, wah! Ja! Ha! Du hast es geschafft. Das war unglaublich, Wächterin. Ja, aber wir müssen wieder ein Auslog. Like that. Thank you very much. Stella Schleife. Okay. Ja. Habe ich gleich noch Bock? Nochmal ein. Ja, mal komm. Danke. Ja. Den Fechtfunkeli haben wir zwar nicht gefunden, aber im Theaterstück ist jetzt wieder alles normal. Huh? Ah. Wo ist da? Oh, die Funkeli-Seele des Fechterfunkelis. Ich habe gehört, dass Funkeli-Seelen nur Darstellern anvertraut werden, die Hauptrollen spielen. Das ist ja toll, Peach. Es bedeutet, dass du im Besitz der Fechterseele bist. Kann mich jemand hören? Das kommt doch aus dem Keller. Sehen wir sofort nach. Okay. In dem Fall gehen wir in den Keller runter. Machen wir da noch. Hoffen wir, da geht nicht zu lang. Kann mich jemand hören? Das kommt von dort. Lass uns nachsehen. Ruine ist ja alles ganz durcheinander. Wir sollten vorsichtig sein, Peach. Ja, und Gegner halten auch ein bisschen mehr aus da, habe ich das Gefühl. Okay. Zu Hilfe! Jetzt haben wir wieder Reto. Nützt mir da etwas? Nicht wirklich. Gut. Ja, dort ist noch etwas drin. Ich brauche Hilfe. Dann schauen wir mal, ob wir da helfen können. Es ist der Fechtfunkeli. Dein Kostüm, wer bist du? Sei vorsichtig, denn hier ist es sehr gefährlich. Hier. Ich besiege euch im Namen von Frau Grab. Okay. Macht jetzt kaputt. Ja, so irgendwie, hä? Danke für die Rettung. Wir müssen fliehen. Okay. Thank you very much. Ja, bitte gern geschehen. Fortsetzung folgt. Ja, ich nehme an, jetzt kommt noch ein Dialog, nochmal etwas. Ich glaube, da lassen wir uns noch an. Wir hatten gedacht, dass sie die Funkelis in ihrem eigenen Theaterstücken gefangen halten würden. Wir können sicher auf alle anderen Funkelis retten, indem wir die Schurken aus ihren Stücken vertreiben. Ich danke euch beiden, dass ihr mich gerettet habt. Die Schurken haben mich meiner Kraft beraubt und eingesperrt. Nun kann ich endlich wieder andere beschützen. Doch erlaubt mir zuvor, erneut meine Dankbarkeit auszudrücken. Gehen wir zurück in den ersten Stock. Okay. In dem Fall 4 Stück da, eine Hämmer. Und da 3 und auf der anderen, also 10. Eine Hämmer für 10. Ja, in dem Fall sind wir noch gar nicht so weit vorgeschritten, wie ich eigentlich gedacht habe. Egal. So, EG und dann der erste Stock. So. Dann wär's da gsi von der zweiten Folge live. Ja, mich natürlich wundern, was ihr von dem Ganzen haltet da. So Live Let's Plays oder lieber so alte, die klassischen Let's Plays. Ich werde jetzt da mal so durchziehen, mal schauen, ja, wie oft das die Folgen kommen. Da ist jetzt die zweite Folge und da ist jetzt fast 2 Wochen gegangen, bis die gekommen ist. Aber ihr kennt mich ja, ich bin da nicht immer der Schnellste. Und im Moment bin ich ja auch noch am Captain Toad dran eigentlich, der wo bei der Abstimmung ja eigentlich auch gewonnen hat. Aber Captain Toad habe ich schon mal gespielt und Peach nicht, und darum habe ich gedacht, mache ich Peach da parallel irgendwie noch. Aber nicht allzu oft und häufig, nicht dass mit dem Prinzessin Peach noch das ganze Captain Toad Projekt hier überholen. Weil sonst hätten wir die Abstimmung eigentlich ganz so gut können schenken. Gut, vielen Dank, sind ihr dabei gewesen. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.